Es gibt auch schon wieder Neues, dieses Mal wieder zu meiner Bahn. Und zwar bin ich aktuell dabei, die ganze Anlagen-Sounds mal wieder neu zu gestalten und zu konfigurieren. Dazu habe ich ein Programm kostenlos ins Internet rausgeladen, das heißt Audacity, mit dem man solche Sachen machen kann. Und dann habe ich verschiedene Effekt-Sounds aus dem Internet mir rausgezogen, teilweise aus Filmen rausgeschnitten oder auch privat aufgenommen und diese bearbeitet. Schon lange schwebt mir der Gedanke vor, ich könnte ja auch mal ein Gewitter simulieren, weil soundtechnisch habe ich das in der Anlage schon eingebunden. Aber der Lichteffekt hat bis dato gefehlt und gestern hatte ich mir so Gedanken drüber gemacht, wie könnte man das veranstalten? Und dann hatte ich noch zwei 12 Volt LED Halogenstrahler da und da dachte ich, mal probieren. Tja, und aus dem Probieren ist mittlerweile eine feste Installation geworden und das seht ihr im nachkommenden Film. Viel Spaß dabei. Also bis zum nächsten Mal. Ciao, euer Manu. Informationen zu dem Nahverkehrszug in Richtung Mainz. Aufgrund einer Baustelle fällt dieser heute aus. Wir bitten um Entschuldigung. Schienenersatzverkehr ist eingerichtet.